Aber der den Chest wieder Satz zu, Research. Ich hab jetzt inzwischen den Bodenscanner da gebaut. Hat überhaupt nicht lang gedauert oder so. Wenn man bloß zwei Magneten braucht hat. Aber jetzt schauen wir uns das da mal an. Dann können wir eventuell hoffentlich das da hinten machen. Solids detected. Ja, und jetzt? A very odd composition, but apparently this Mayo doesn't want to freeze. There's also no danger to the spacesuit's material, but I'm not sure it's reasonable to stay here with such visibility. In addition, the composition's density prevents you from moving quickly. Seems that detaching the bracket without getting your hands as well as other parts of your body dirty will be impossible. Das ist weird. Okay, ja, dann brauch ich noch so ein Werkzeug. Dann machen wir das und dann hör ich wieder dazu. So, jetzt sind wir wieder da mit Ding. Actually, I can. Ja, können wir mal herrichten. Ich bin jetzt mit dem Teil eingeflogen, also. Jetzt richten wir das schnell mal her und dann. Ich weiß immer noch nicht, wie wir reinkommen. Das hat sich anscheinend nicht geändert. Aber jetzt können wir da auch hin. Alter, da siehst du halt einfach gar nix. So. Also, da siehst nix. Wie kriegen wir das jetzt da ein, weg, ey? Irgendwie muss ja ein Weg da sein, wo man reinfahren gehen kann. Oder nicht? Ich denk, das löst sich jetzt irgendwie. Ich denk, das löst sich jetzt irgendwie. Da. Nicht, dass wir jetzt nur. Ah, irgendwas ist jetzt grad komisch. Ah, jetzt weiß ich's. Weil ich dreimal Ding offen hab. Was putzen wir? Genau. Hä? So, das kann ich doch nicht herstellen. Das war irgendwie komisch. Wie kommen wir da rein? Hab ich schon mal ausprobiert, ob ich da was anbauen kann? Wahrscheinlich nicht, ne? Ei. Ey, da muss man doch irgendwie reinkommen. So. An airlock seems to be intact. Seems like the gas coming into the Mayo doesn't let it freeze. Können wir da rein? Jo. Lol. I have a feeling that something is wrong with this mayonnaise. Apart from the inconsistency of its composition, overly complex technologies are used to transport such biological debris. Although, all the tanks are specified as mayonnaise ones in all the invoices related to the launch. Schön, wenn wir jetzt wieder irgendwas finden, was man aufheben kann. Was man scannen kann. This vacuum cleaner is called Rocket for a reason. With it having such a powerful engine, Aber ich hab keinen Scanner. It is really possible to fly it if you bypass some technical limitations. Ich habe keinen Scanner. Außerdem hab ich den net schon fast komplett? Lol. This is heaven knows what, but it's certainly not a simple tank for storing food products. Lol. Was is denn do los do, ey? Transportieren do irgendwas? Ja, mal nebenbei mittransportieren. Is ja eh wurscht. Nutzen. Crazy. Crazy, crazy. Boah. Und dann haben wir keine Schwerkraft mehr. Okay. Okay. Schauen wir, ob da noch irgendwas rundum is. Wahrscheinlich net. Denk ich jetzt mal. Ja, da liegt noch e bissel Zeig rum, aber nicht der Rede wert. Ja, und da is jetzt wieder Schwerkraft. Hä? Versteh ich net. All data indicate that the mayonnaise is not mayonnaise, and the tank was an integral part of the systems of the lighter Unnamed. We have to start the centrifuge, even just out of scientific interest. Ei, ei, ei. Was ist das Problem? Was ist dein Problem hier? A special patch and a bloated spacesuit indicating increased gas production due to excessive Jetzt braucht man Zünder. Die wollt man schon machen. An Genosse Z0BOV. Die Befehl. Stoppe das Linienschiff unbenannt an Punkt 15 und warte auf weitere. Data analysis on the crash of the liner and the nature of the damage allows us to state with great confidence that the damage caused to the mayo tanks by the abruptly stopped centrifuge was one of the causes of the liner's depressurization and its ejection from the warp. These data confirm the possible involvement. Okay, was werden wir dann brauchen? Dann geh ich mal kurz zurück, mach den Zünder und dann sehen wir uns gleich wieder genau da. Also bis gleich. So, da sind wir wieder. Zünder haben wir dabei. Lass mal bloß schauen, da is. Perfekto. Despite the fact that the task involved pumping out gas to create a miniature engine with an igniter, your barbaric method of directly lighting your rear end is recognized as effective. It's time to check the control panel. Something went wrong. On the one hand, this is bad news. Hey, wo ist die Tür? Still not flying directly into the core, and it's good, but I advise you to get out of here as soon as possible. Locked. We need to find another way. Meine Güte, Alter. Kein Plan. Da is sonst keine Tür drin. Hä? Ich kann da drin fliegen. Und aus welchem Grund? Aus welchem Grund kann ich da drin fliegen? Es gibt jetzt keinen so einen ersichtlichen Grund. So. Is nix. Da kann ich net außi. Hä? Bin ich doof? Keinen Plan, wo ich da jetzt hiegehen soll. Hä? Hallo? Vielleicht irgendwo Luftschacht unten oder so? Kein Plan. Keine Ahnung. Bin einfach kein Ausweg. Hä? Und wo genau soll ich da jetzt hin, liebes Spiel? Dass du noch nicht mal annähernd einen Tipp gibst. Es is e bissel nervig, aber ich such jetzt mal en Ausweg und dann, also wenn ich ihn find, hol ich euch dazu. Es wird jetzt e bissel dauern. Ha. Ich hab oben außi müssen. Das hast du halt überhaupt nicht gesehen. Jo. Your incredible dexterity, together with incredible luck and incredibly linear scrims, works wonders. Lol. In any case, there's a decrease in the core's activity. It looks like we've completed the task. The sensors detect. Schaut eher so aus, als hätten wir. Unfortunately, so much debris got into the core that we now have even less time before it destabilizes. I recommend exploring new areas and I can't say for sure, but apparently it was a backup power cell of the newest nuclear warp installation in the core of the liner. What we have seen is one of the most protected. By the way, did you notice that you've passed the third chapter? I think I forgot to display the text about it. Du bist echt nett, Jungs, ey. Toll, juhu. Ey, lol, ich kann mir einfach durch das. Dies. Aha. Super. Super duper. Jetzt gehen wir mal da oben. Weil ich bin mir ziemlich sicher. Chapter 4 started quite a while ago, didn't it? Seems like you did something wrong, as always. I suggest you start a new game and try again. Come to think of it, Nope. Forget it. Judging by the analysis of my sensors, the launch mayonnaise was completely absorbed by the core and destabilized it. The radiation level decreased to a critical minimum. It's time to visit Normandy before it's too late. Irgendwo war so e rote Kugel im Stor. Das war weiter unten noch. Wenn wir uns erstmal zu dem Ding da aufmachen. Zu dem Sauerstoffpott da. Oh, das is ziemlich safe Lykoplasma. Also ziemlich safe. Oder wie das immer heißt. Das möcht ich jetzt auf alle Fälle kurz mal mit euch schauen. Ja, bloß mal kurz die Luft auffüllen. Erstmal schnell Luft auffüllen. Und wir müssten irgendwo, eigentlich müsste man nur das vierte Technikerschiff finden. Ingenieurschiff. Weil anders kommen wir dann sowieso nicht weiter. Ja. Okay, das kann ich nicht. Okay. Scheiße. Ich hab im Ding gespeichert. Verdammt. Okay. Ich hol euch dazu, wenn wir wieder da zurück können. Okay, ich bin jetzt da rum. Aber da ist doch das Schussding. Also wenn ich mich noch richtig erinnere, war da kein Computer zum Abschalten. Also weiß ich jetzt ja nicht so wirklich, was ich da damit tun soll. Ah, da ist er. Und was genau soll ich jetzt mit dem? Ach, da liegt einer. Military spacesuit prototype with a jet booster. I wonder if it's possible to replicate this system without the risk of catching fire like he did. Ach so. Ja, das ist die, wo ich schon dran hab. Toll. Oh. Das hat mir jetzt aber viel gebracht. Ja, okay. Dann nächstes Mal, wenn wir mal Richtung Normandie starten, schauen, was wir alles brauchen. Wir können jetzt endlich weiter. Uns fehlt bloß nur das vierte Ingenieursschiff, dass wir das Steuerrad bauen können. Ja, ob wir das finden, ist halt die andere Sache. Aber wir sehen uns dann auf alle Fälle nächstes Mal bei der Normandie. Was wir machen müssen, wie wir's machen müssen. Ich glaub, da drin haben wir sogar Sauerstoff, weil das eh die nächste Base mehr oder weniger wird. Wir werden einiges mitnehmen, aber das mach ich alles zwischendrin. Also, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Wie immer geht's um links zum letzten Upload, links unten zur Playlist und rechts direkt zum Kanal.